Okej, mambij od nas. Teraz buchotki. Hej, ludzie, hej, te dok. Zo, pas uff. Mien fundament. Wo is ok de Honig? Do is gewuchsen, Honigje. Abber wie gesacht, de Plot, der kann eng wearen. Hi, die, was ich vorhab. Bei Schwein, du gehst emol. Den Baum hätt ich ganz gern lossen, gell, abber ich glaab, der muss dra gleiwen. Der rote Baum. Der wird sterben. Genau wie das Leafy. Und für mein Fundament, was nimmst du her? Mit LEDs nimmer fürs Fundament. Weil e bissel übertrieben, oder? Der Forbidden Redwood Wall. E bissel gar grell, oder? Und drum Holzbalken. Einig, oder? Ja, Obsidian Wall, sagt er dazu. Macht die net gut? Bei der do hab ich Stonewall. Ja gut, Stonewall hab ich ruhig gehabt. Überall Stonewall. Das Holz nemmen mer schon mal net. Iron Floor, Iron Wall. Der Gold Banding Wall. Dafür muss ich erst mal den machen. Da haben wir die gute Wand. Probier's mal aus. Dafür brauch ich Eisen, gelbe Farb und Sticks. Gelbe Bleme hab ich noch, gell? Ja, Mann, bissel Color. Damit die Farbe ins Spiel kommt. Und Eisen, ja gut, das hab ich nur, oder? Von dem scheitert nix. Jawohl. Goldene Treppen. Geil. Und wie sollten wir schon aus? Oha. Schaut das so beschissen aus? Okay, fix mal rauf. Hätt ich gemeint, die schaut schön aus. Vielleicht im Sonnenlicht. Ein goldener Block. Mit der kreisligen Ecken do schön. Na gut, wenn du das so machst, dann geht noch. Gold Column Wall. Und der anner, der fort. War die nicht mehr? Aber die Frage war ja, was nehmen wir für das Fundament her? Inside Wall. Ich sag dir, den nemm ich. Der Brick Wall, hab ich den? Hab ich dabei, gell? Da werd ich mal umtigern. Ja, bei der Burm. Ich glaub, die erste Länge wird schon ein Problem. Denn nach meinem Plan 28 brot. Wie viel hast denn du? Du gehst einmal, gell, ich muss messen. 28 bist du hier. Was sagt denn, wo ich mein Messlatten? Mein Beam, der fort oder was? 28 bist du um mich. Oh Gott. Ich befürchte, ich muss ein bissel ausweichen. Da um mich zu. Ja, ich glaub, da ist besser, da um mich zu. Da können wir irgendwo die Fädel, ja. Pumper, oder? Wie schaut's aus? Oder was? Ocean Potion. Aha. Da kann ich 50 Prozent länger tauchen, tät ich sagen. White Beacon, gib mir doch. Wir müssen ein bissel messen da. Ballermann, ich tät sagen, wir bauen noch ein bissel drauf. Der Baum viel zum Opfer, gell? Bei der, die ist zugenagelt. Was sagt net mit die 28? 28, bist du hier? Hätt ich besser? Schon, oder? Oder möcht ich zu mir gehen? Da komm ich genau da her. Weil um mich so geht noch. Ja gut, die passen uns schon, gell? Wenn wir brauchen. So, dann geht bei jetzt bis da her. Ich glaub, später muss ich eh noch umbauen. 28 sind wir da. Ja, das ist gut, Mann. Ja gut, der Hugel muss weg, oder? Hab ich das letzte Mal schon gesagt. Der hat wahrscheinlich dran glauben muss. Ja gut, heftig. Was sein muss, muss sein, oder? Badabum. Der ist fix. Bei der Saison 28 Gummi. 28. Wie schon, hast du mir verzählt? 28. Passt, oder? So, das bedeutet, da rum muss ich trotzdem mal gehen. Wenn ich das so lassen, drauf geschissen. Ja gut, den müssen wir dann später ein bissel abstufen. Mehr oder weniger. Awwer meine Disco, die liegt he, oder? Bei Haus. Passt schon. Bei so ner späten Stunde bricht wieder mal die Dunkelheit eina. Wart emal. Geh ich kurz mal ins Betterl. Denn ein Bett wäre nett. Wenn ich schon so hab, dann penn ich ja. Bett wird wieder erfrischt. Und ab ins Bett. Okay, Buam. Am frühen Morgen sin wir wieder fit. Ja gut, des da drunten, gell, schaut a bissel wüst aus. So, pass auf, mein Fundament. Im Grunde wollt ich grad den Umriss ziehen. Dann war ich schon zufrieden, dann kennt ich aus. So, da gehn wir jetzt sechs hinten. Geht der sechs da her? Und sechs wieder um. Oh, Scheiße. Geht die schon los mit der Gruberei, du? Da fliegt der Dreck. Den brauch ich dann wieder unten zum Aufpassen. So, pass auf, nach meinem Plan muss ich dann 24 da hinten. 24. Da geht er wieder um. Wart, da unten aufhören. Also ganz so frei Schnauze bau ich natürlich net, gell? Das hab ich mir davor schon ausgerechnet. Selbstverständlich. Denn wie wir wissen, eine gute Vorbereitung ist der halbe Sieg. Ich mein, läuft ja nix auf der Baustelle. Weil da ein bissel Luft lassen, gell? Oder waren die 24? Oder waren 22? 22, wart mal da. Ich glaub, so ist gschickter. Bei auf 16. Schaut bescheuert aus. Hat sich in Grenzen, oder? Da brauch ich wieder sechs. Oder wieder 12. Passt die Größe? Muss passen, oder? Ich mein, wieder keine Bauerndisco. Da wo grad fünf Handl reinpassen. Unter Dreck geht der aus. Wobei, da wär noch was. Ja, Dreck hab ich nur dabei. Alter, was hab ich noch? Laut meinem Plan 12 wieder runter. Ja, du hast 12 bis du her. Da sechs wieder rum, gell? Und theoretisch muss es da hinten ausgehen. Wenn du das richtig gemacht hast. Und die Sau, die wundert sich, was ich da für einen Blödsinn bau. Schwein, das schleicht mir da, gell? Die stört die Baustelle. Kann ich doch nicht brauchen. Geht du aus? Aha. Geht nicht aus? Warum nicht? Der hat irgendwo eins kurz gebaut. Da 16. Da 6. Da 12. Und da 6. Das heißt, wir verlängern das um eins. Echt, da haben wir da 6. Und dann geht aus. Okay, mit dem so der grobe Grundriss, der steht schon mal. Ich kann dir schon mal vorstellen, was der für Dimensionen annimmt. Wie schaut der aus? Schaut mächtig aus. Passt, oder? Denn es sollte so aussehen. Ja gut, außenrum wird wieder ein bissel mehr Grün, gell? Und der Eingang. Ja, pass auf. Da hab ich 6. Was hat dann? Der passt grad so oben, oder was? White Beacon, 8 Beacon. Ja, das ist unterschiedlich. Beacon, was hab ich da gebaut? Bah, das sind 6. Der kommt dann in der Mitte. Eine Trennung. Ja, das Problem ist, wie wird dann das kleiner, gell? Da hab ich doch 4. Aber ist das nicht ausreichend? Pass auf, provisorisch. Da kommt dann die Treppe her. Also schweineteuer, gell? Krieg ich doch gleich die Krise. Die wird mich überrumpeln bei Country Sound. Schwein, ab damit.